Bei diesen Schriften findet sich ein Brief, bestimmt für meine königliche Schwester von England. Ihr sollt den Inhalt wissen, Sir. Ich bitte in diesem Brief um eine große Gunst, um eine Unterredung mit ihr selbst, die ich mit Augen nie gesehen habe. Das Urteil kann nicht mehr vollzogen werden, wenn sich die Königin ihr genahet hat. Ich sehe sie, dem Glück entgegenschreiten. Wenn es ganz ingeheim geschehen könnte, der Stuart gegenüber dich zu sehen, dann sollst du es deines ganzen Sieges genießen. Nicht Elisabeth. Nichts. Englands Parlament ist euer Richter. Macht ist's, die euch hier unterdrückt. Die Stadt London dringen heftig auf das Urteil vor Streckung. Nur die Königin säumt noch. Aus arger List. Nichts aus Gefühl der Menschlichkeit und Schonung. Denn nahe droht ein jammervoller Schlag, mein Herz zu treffen. Und mein eigenes Haus. Sie könnte es wahren, mein gekröntes Haar schmachvoll auf eine Henkerblom zu legen. Maria Stuart heißt jedes Unglück, das auf mich niederfällt. Ihr hattet Wissenschaft von allem. Lenktet aus eurem Kerker planvoll die Verschwörung. Mit welchem Hohn sie auf mich niedersah. Zwölf edle Jünglinge des Landes sind in meinem Bündnis. Haben heute früh das Sakrament darauf empfangen, euch mit starkem Arm aus diesem Schloss zu führen. Ich habe bessere Waffen. Sie sind tödlich und du bist nicht mehr. Und am Beine des Henkers lebe sie. Und schnell, wie sich ein Arm für sie bewachnet, fall es nieder. So wirst du auf ein anderm Mittel sinnen, dies Reich zu retten. Denn die Hinrichtung der Stuart ist ein ungerechtes Mittel. So zeigt mein Volk mir an, dass ich ihm nur ein Weib bin. Und meinte ich doch regiert zu haben, wie ein Mann. Und wie ein König. Ihr Leben ist ein Tod. Ihr Tod dein Leben. Damals hielt ich Marie ins Hand für mich zu klein und hoffte auf den Besitz der Königin von England, Elisabeth. Es ist bekannt, dass sie euch allen Männern vorzog. Ist es denn wirklich wahr, dass ihr so schön ist? Ich will dich retten. Kostest tausend Leben. Ich rette dich. Ich will es. Und so wahr Gott lebt. Ich schlöre es. Ich will dich auch besitzen. Bin ich geboren, nur die Wut zu wecken? Der Zweifel meiner fürstlichen Geburt. Der ist getilgt, sobald ich dich vertilge. Der Thron von England. Ist durch ein Bastard entehrt. Der Briten edelherzig Volk. Durch eine listige Gauklerin betrogen. Regiert recht. So leget ihr vor mir im Staube jetzt. Denn ich bin euer König. Entschuldigung! Bewein! Elisabeth! Ehe! Ehe! De! De! Ehe! Ehe! Ehe!